Rachmaninow, Aleko, gekürzte Neubearbeitung. Am Ufer eines Flusses. Im Hintergrund sind Zelte zu sehen, in denen sich Pfadfinder einrichten. Auf der linken Seite der Bühne steht ein Zelt in der Nähe zum Bühnenrand. Dieses befindet sich auf einer Drehscheibe und ist von hinten offen, sodass man später hineinsehen kann. Davor stehen Aleko und seine geliebte Semphira. Auf der rechten Seite der Bühne ist ein Lagerfeuer, über dem ein Topf Suppe gekocht wird. Um das Feuer herum stehen und sitzen viele Pfadfinder, in deren Mitte ein älterer Leiter. Im Hintergrund geht ein roter Mond über dem Fluss auf. Chor der Pfadfinder. Welch Fried über dem Lager liegt, der Himmel tief dunkel und blau. Ein roter Mond darüber fliegt, die Luft noch warm und lau. Es erklingt der Nacht ein erster Klang, keine Furcht in unseren Gliedern. Begrüßt den Abend mit Gesang, mit freudig bunten Liedern. Des älteren Leiters Lied. Bei aller Freud, die Furcht ist nah. Die Vergangenheit säumt mein Gesicht. Höret, was mir einst geschah. Oh, war ich kühn und doch so schlicht. Pfadfinder. Erzähle uns, was dich bewegt, was dir in deinem Sinne steht. Älterer Leiter. Eine Gemeinschaft waren wir, bald 20 junge Menschen, verbunden durch die eine Gier, in Wissenschaft zu glänzen. Inmitten dieser schönen Zeit die eine große Liebe. Ich wähnte uns in Sicherheit, doch verkannte ihre Triebe. Ein Mädchen gab Majula mir und ließ es, als sie ging. Oh, sie war ganz ohne Ziel, als sie woanders Feuer fing. Danach gab's nur noch einen Platz, reserviert für meine Kleine. Semphira war mein einziger Schatz, den Rest soll sensen der eine. Pfadfinder? Nun raus damit, sag uns wohin. Was geschah mit deiner Liebe? Kam Rache dir in deinen Sinn? Schläge? Vielleicht Hiebe? Älterer Leiter? Oh nein, für derlei Gewalt ist kein Raum in meinem Herzen. Da ist es nur noch bitterkalt. Gebeugt bin ich von Schmerzen. Semphira? Vater, nein, so darfst du nicht denken. Die Jugend ist frei, Schicksal wird sie lenken. Junge Pfadfinderin? So ist es, wer gibt, der auch bekommt. Doch geben sei nun mal gekonnt. Aleko? Du ängstlich Wurm, du alter Narr, wär ich an deiner Statt. Ich wäre nicht vor Gram ganz starr, erst wenn sie sühnte, wär ich satt. Semphira. Diese Wut in Alekos Herz, sie ängstigt und betäubet mich. Verzweiflung und großer Schmerz, denke der denn nur an sich? Älterer Leiter. Semphira, warte ab, das ist mein Rat. Warte, bis sich sein Zorn geleget hat. Pfadfinder. Genug der Reden nun, alter Mann. Deine Geschichten sind traurig. Wir wollen Gesang. Pfadfindertanz. Während die anderen tanzen, verschwinden Semphira und die junge Pfadfinderin in dem Zelt, welches sich auf der Scheibe gedreht hat, sodass man das Innere sehen kann. Junge Pfadfinderin. Noch einen Kuss. Semphira, sei mir treu. Semphira. Aleko wird toben, erfährt er von dir. Junge Pfadfinderin. Die Liebe zwischen Frauen ist nicht neu. Semphira. Doch wohl für einen Wandersmann, der wähnt seine Liebe sicher bei mir. Junge Pfadfinderin. Sag mir, wirst du zu mir stehen? Semphira. Halt ein, er kommet und wird uns sehen. Abgang, junge Pfadfinderin. Semphira wiegt ihr Kind. Aleko nähert sich dem Zelt und hört Semphira zu. Semphiras Wiegenlied. Mein Mann, oh mein Mann, wie kann ich's erklären? Diese neue Liebe, sie wird ewig währen. Gefunden habe ich selbst mich nun endlich, doch für dich wird es niemals verständlich. Wie kann eine Frau eine andere lieben, ein Unding mit verbotenen Trieben? Und doch wählte ich sie von euch beiden, selbst wenn dies hieß, ich müsse den Tod erleiden. Aleko tritt herein. Genug! Soeben erfuhr ich viel Leid. Unstatthafte Liebe ist, was du besingst. Einst schworest du mir ein Neid.
Doch Mord an mir ist, was du begingst. Sempira. Sag, wie nennst du, was mir widerfährt? Ging es bis jetzt nur um jenes, wonach es dir begehrt? Schluss damit! Für mich nur noch Schönes! Wendet sich ab. Meine Liebe, wie der Frühling so neu, warm wie der Sommer und farbenfroh, jung, mutig, fröhlich und treu, und ach, sie liebet mich ebenso. Aleko? Gib Ruhe, Sempira! Ich will's nicht mehr hören! Sempira? Das ist mir egal, ich bin ich, sollte es dich auch stören. Aleko? Sempira, genug! Sempira? So zornig bist du und im Herzen so hart. Zu lange schon wurde ich unterdrückt von deinem gemeinen Patriarchat. Dies hat nun ein Ende, sonst werde ich verrückt. Wendet sich ab. Meine Liebe, wie der Frühling so neu, warm wie der Sommer und farbenfroh, jung, mutig, fröhlich und treu, und ach, sie liebet mich ebenso. Abgang Sempira. Aleko? Hab ich ihr etwas angetan? War ich nicht immer gut zu ihr? War ich ihr nicht ein rechter Mann, auf Händen sie tragend und stets voller Gier? Sie bekam wohl zu aller Zeit, wonach es ihr verlangte. Wie zerriss ich einst ihr Kleid, als ihr Verlangen nach mir noch brannte. Und wie sie mich schützte vor ach meiner Wut, die plötzlich so kam und mir gar nichts nützte. Da war sie so sanft und doch voller Mut. Wie wird man mich sehen? Ein Kerl ohne Pracht, der sein Mann kann nicht stehen, über den man lustig sich macht. So darf es nicht kommen, Sempira, nicht mit mir. Was du mir genommen, das nehme ich dir. Abgang Aleko. Die junge Pfadfinderin sitzt am Feuer. Neben ihr nur Sempira, die ihren Kopf in den Schoß der jungen Pfadfinderin gelegt hat. Hinter ihnen geht der Mond unter. Lied der jungen Pfadfinderin. Der Mond, er kommt und geht, mal sichel, mal voll und rund. Ganz wonach der Sinn ihm steht, die Freiheit ist sein größtes Fund. Wer wollte ihn fixieren, beenden seine Umlaufbahn? Nur einer, der sich wird verlieren in seinem eigenen Hass und Gram. Unser Ziel soll das nicht sein, wir sind zu höherem erkoren. Zu glänzen wie der Mondenschein sind wir geboren. Sempira? Es ist Zeit. Junge Pfadfinderin? Warte. Sempira? Nein, es ist an der Zeit, meine Liebe. Junge Pfadfinderin? Sempira, bleib bis zum Morgen. Sempira? Es ist spät. Junge Pfadfinderin? Wie ängstlich du bist. Bleib. Sempira? Das würde unser Leben zerstören. Junge Pfadfinderin? Nur noch einen Moment. Sempira? Es ist an der Zeit. Was wäre, wenn mein Mann uns fänd? Aleko tritt herein. Das habe ich schon. Doch weiß ich nicht, ob ich im Traume wandere. Das, was ich sehe, ist blanker Hohn. Meine Liebste, sie liebt eine andere. Sempira? Lass mich, Aleko. Meine Liebe für dich ist tot. Unsere Vergangenheit verglühte im Abendrot. Aleko? Nur ein Mann kann einer Frau geben, wonach es ihr verlangt. Was sie braucht, um zu leben. Und so wird es ihm gedankt. Junge Pfadfinderin? Ha, Selbstbewusstsein, das hast du wohl. Doch ansonsten scheint dein Hirn ziemlich hohl. Aleko? Zur jungen Pfadfinderin? Du schäbiges Weib fährst mir in die Parade. Dir ist wohl nicht mal dein Leben zu schade. Sempira zu ihrer Geliebten? Flieh, meine Liebe, flieh vor ihm. Aleko? Deine Chance hast du vertan. Dieses Messer, kannst du es sehen? Nimm es als letzte Botschaft an, denn jetzt wirst du von uns gehen. Aleko sticht auf die junge Pfadfinderin ein. Junge Pfadfinderin. Meine Geliebte, lebe wohl. Stirbt. Sempira? Oh, Aleko, was hast du getan? Das warst du, dein wahres Ich. Das Böse übernahm den sensiblen Mann. Geh weg, hinfort, ich verabscheue dich. Sempira beugt sich klagend über die Leiche. Aleko? Du weinst um sie? So stirb auch du. Vereint im Tode, doch im Leben nie. Nimm dies und lege dich dazu. Aleko sticht auch auf Sempira ein. Sempira. So soll es sein,
Doch vergiss es nicht, ich war niemals dein. Oh, da kommt schon das Licht. Stirbt. Der ältere Leiter und Pfadfinder treten ein. Pfadfinder? Wer stört unser Lager bei Nacht? Woher kommen all die Klagen? Hat Aleko die beiden umgebracht? Ältester, gib Antwort auf unsere Fragen. Älterer Leiter? Aleko mit dem Messer in der Hand. Zwei tote Körper daneben. Er hat uns genommen, was uns verband. Die Liebe zu jeder und jedem. So soll er nicht länger von uns einer sein. Ein Mann, der sich stellt übers Leben. Er hat mit uns so gar nichts gemein. Da hilft kein Verstehen, kein Reden. Aleko, zieh fort, lass uns allein in der Trauer. Wir alle sind gleich, das musst du verstehen. Wenn nicht, dann gehört um dich eine Mauer. Niemals wollen wir dich wiedersehen. Aleko? Was habe ich mir dabei gedacht? Ich wollte doch nur nicht alleine sein. Jetzt habe ich es selbst dazu gebracht. Niemals werde ich finden ein richtiges Heim. Auf die Suche nach Freiheit bin ich einst gegangen. Doch frei wie der Mond kann ich niemals sein. Ich tat, was ich tat, nur aus Verlangen. Hass verdunkelte meinen inneren Schein. Ende.